Ja, heute in dem Video geht es um den Knoblauchanbau. Also Knoblauch kann man generell oder sollte man im Herbst anbauen. Die beste Zeit ist so Anfang bis Mitte September, weil dann kann er ein bisschen einwachsen in die Erde. Er ist winterhart und kann dann im Frühling gleich voll wegstarten. Die zweite Anbauzeit ist der März, April, da kann man auch anbauen. Da allerdings hat man den Nachteil, dass der Knoblauch das gleiche Jahr nicht mehr so groß wird und einfach in unseren Regionen eigentlich zu klein bleibt. Man kann entweder diese Zehe nehmen. Wichtig ist, dass man eben regional nimmt. Sprich, wenn man jetzt im Supermarkt kauft, kann das sein, dass die Knoblauchzehe aus China kommt oder aus Italien oder Spanien. Und durch das, dass das nicht an das regionale Klima angepasst ist und der Knoblauch nicht gescheit wächst. Also wirklich schauen, dass man einen regionalen Knoblauch erwischt. Der ist an das Klima angepasst und wächst relativ gut. Man nimmt dann die Zehen, macht sie einfach, man pflanzt die ungefähr so 4 cm in die Tiefe, macht sie eine Rille und setzt dem alle so 10 cm Abstand und 20 cm Reihenabstand kann man den pflanzen. Bedecken dann leicht wieder mit Erde, sodass er 4 cm unter der Erde ist. Und lassen einfach wachsen, das ist relativ anspruchslos. Im Frühling sollte man ein bisschen vom Unkraut frei halten und man kann ihn dann eigentlich ab Juni, Juli wieder ernten, aufhängen zum Trocknen und kann er dann wieder essen und genießen oder man nimmt ihn wieder zum Anpflanzen her. Was man nun machen kann ist, dass man den Knoblauch blühen lässt. Das heißt, wenn er da dann, da kommt die Blüte raus quasi, er blüht schön. Und oben diese Blüten machen ja kleine, ganz kleine winzige Knoblauchsamen. Und die kann man genauso setzen wie in wie diesen Knoblauch, wie die Zehen. Hat natürlich mehr Ertrag. Oder man setzt ihn im Frühling, das geht natürlich auch. Noch da im Frühling ist, dass der Knoblauch nicht mehr so groß wird und so schön. Also empfehlenswert ist einfach wirklich, dass man im September pflanzt.